tot? Ah ja, rot. Die Farbe der Tomatis und jetzt geht's los. Ende für dich, sei glücklich, bitte. Du bist und bleibst ein Clown. Wenn ich dich sehe, schäme ich mich fast schon an, mich zu schauen. Ich zertrete deine unsichtbare Maskulinität. Jeder tut sich für dich schämen, du erfüllst jedes Klischee. Von einem anderen Spacko bei der Punk dachte ich, it battle den krassen Typen Pablo. Doch das ist für diesen Spinner nicht fair, denn der Unterschied ist, du bist noch schlimmer als er. Dich halten selbst die Feministen für einen Scherz. Mich würde sich wundern, wenn du selbst eine Feministin wärst. Denn du spaßt bis ich peinlich, ich droppe eine Punch und du so, er hat mich vergewaltigt. Du bist einfach nichts, die Wahrheit ist ja sogar Schwule schämen sich für dich. Du warst einer der besten Neon, aber Digga, sein Fleiß mach ich auf Sänger, doch fürs Erste kriegst du drei, nein. Ey, du sagst X, bin ich hier richtig in meiner Mutter. Er hat 15 Euro in der Stunde, normalerweise verdient meine Mutter auf den Strich mehr, aber das ganze Money wird vom Zuhälter genommen. Eben, Afghaner mit längeren Haaren. Boy, that escalated quickly. I mean, that really got out of hand fast. Tot? Ah ja, rot. Die Farbe der Tomatis und jetzt geht's los. Ende für dich. Sei glücklich, bitte. Kannst du jetzt mal bitte die Fresse halten? Okay, Neon, jetzt mal real, ich find dich gar nicht so behindert. Sagen zu den höchsten Schwuchtelns auf Tinder. Jede Line, die von dir kommt, trifft da leider nicht geil. Ja, ist es dir nicht peinlich, dass du selbst schlecht, dass ich reim? Ziemlich geil, dass du dich in das Selbstland selbst ist. Und du dein Gegner damit. Leute sagen gerne mal, dass man nicht so real ist, und um das zu vermeiden, sagst du einfach, dass du Weed killst. Wow, jetzt hab ich aber Angst. Willst du mich so dissen, dass du mich gar nicht so magst? Deine Lines, geiler Scheiße, aber leider nicht treffen, denn du bist wie deine Videos, da spaß dir schon blendend. Die Damenwerte-Line war leider echt ein Fehler, denn die hatten ja schon versus ich und eigentlich schon jeder. Das ist das Ende deiner Laufbahn hier im CMB. Ich frag mich, ob du was reißen kannst, dein Name sagt mir, nee. Patsch jetzt mal beiseite diesen Band, der Scheiße, der hat deine Konter, ey, die sind ja schon fast das gleiche. Jede Runde deiner Gegner ist für dich wie eine Steinigung, doch der Konter eher so brasilische Verteidigung. Das ist das beste Zeichen, dass du überkrass gefickt wurdest. Das gibt
3 Punkte für die Rückrunde. Leon, wie bist du erspaßt die Kompletten? Du verkackst ja mit mir schon selbst die Color Correction. Du bringst Swag gebast und denkst, du wärst ein Superstar. Doch deine Erscheinung passt wie eher in eine schwulen Bar. Dass du schwul bist, das muss ja jeder wissen. Denn ich dissum, du sagst mir so, ja. Hey, ihr sexy Schnitter. Denn du mich fickst dann höchstens mit dem Finger. Schwule Mossis in der Crew, du bist echt behindert. Fang mit deiner Grammatik in der Schule besser. Neujahr ist es nicht peinlich, wenn selbst der Afghaner besser Deutsch kann.